Servus Leute, was geht? Wie kann man eigentlich den Namen seines Vereins in FUT ändern? Die Frage habe ich mir auch gestellt. Hab dann, no joke, glaube ich, 10 Minuten rumgesucht im Katalog, irgendwie im FUT-Menü, sonstigem. Hab dann nichts gefunden. Hab mich dann auf Google erkundigt. Das hat dann auch ein bisschen gedauert, wurde aber dann auch fündig. Und zwar will ich euch das in einem ganz kurzen Video schnell zeigen, wie das funktioniert für den einen oder anderen, der es auch nicht weiß. Und zwar geht man in die Saison, das macht man so, wie man früher in den Katalog gekommen ist, also mit der R3-Taste, geht dann auf den Reiter Grundlagen. Und die Grundlagen, hier seht ihr schon die Aufgaben, Spielerposition, Grundlage, Chemie, Squad Battles, alle schon einen Haken dran. Hier könnte man rein theoretisch Änderung, äh, ändern den Vereinsnamen. So, Mensch. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Äh, dann müsste man nur noch Dreieck drücken und kommt dann quasi hier rein. Kann man den Namen umändern, wie man will. Und, jo, so hat man seinen Namen von seinem FUT-Verein geändert. Nice. Ich hoffe, das kurze Video konnte euch helfen. Ich bin raus, Leute. Macht's gut. Ciao, ciao. Ciao.